Regentag. Der Morgen schien noch einen sonnigen Tag zu versprechen, dann aber kam der Regen und hörte nicht auf. Er fiel nicht heftig und in Schüben, sondern als stetiges Fallen. Es regnete sich ein. Das also als Sonntag? Ich ging kontrafaktisch um die Ecke ein Eis kaufen. In der leeren Eisdiele der Reichtum an Sorten. Ananas Zimt, Kiwi Kokos, Joghurt Cassis, Brownie Doppelschock, Rote Beete, Ziegenkäse, Walnussmarzipan. Ein ganzes Schlaraffenland an kühlköstlichen Versprechungen ging an diesem graukalten Tag auf. Die Namen von Eissorten, man braucht nur die Flügel zu öffnen und die letzten Sommer entfallen ihrem Flug. Wieder zu Hause. Ich stand und lehnte in einer offenen Balkontür, hörte dem zu einem schwachen Nieseln gewordenen Regen zu, ließ Heidelbeere Schokokeks aus der feuchtklebrigen Waffel, die ich halb hoch wie eine Fackel hielt, über meine Handrücken tropfen. Eine merkwürdige Freiheitsstatue, deren Augen, raintost und milde, über den luftumspannten Innenhof blickten und dann doch noch ein Worldwide Welcome auch für diesen Tag fanden.